Ist es das Jahr endlich so weit? Haben wir endlich weisse Weihnachten? Endlich nach 13, 12, 11 Jahren. Basel seit 10 Jahren kein Schnee mehr gehabt. Zürich müssen wir gar nicht anfangen reden. Gut, die haben es jedes Jahr. Haha. Weiss nicht, gestern in Bern, Glarus, überall alles voll. Es hat angefangen zu schneien. So Schneeflöckchen sind runtergekommen. Solche Dinge. Und ich aus dem Fenster, ich so, ja. Jetzt ich schaue aus dem Fenster, alles wieder weg. Ich sehe nichts mehr. Nichts. Ich will endlich mal wieder weisse Weihnachten. Ich habe seit Ewigkeiten keine weisse Weihnachten mehr gehabt. Nicht weisse Weihnachten im Sinne von, ja, es hat noch ein bisschen etwas Schnee auf dem Boden. Nein, es soll schneien, shift the shit ab. In den letzten paar Jahren, ich habe nur Gras und so den Matsch vom Schnee gesehen. Das sieht doch nicht schön aus, Mann. Gib mir mal wieder weisse Weihnachten. Ich bin so glücklich gewesen gestern. Gestern, ich bin wirklich rumgegumpelt im ganzen Haus und ich so, ja, Schnee. Ich bin vor dem Fenster gesessen, ich so, wow. Ja, vergiss den Fisch. Ich nehme alles wieder zurück. Ich glaube, ich habe mich zu früh gefreut. Aber laut Wetterprognose ist kein Regen morgen angesagt, sondern Schnee. Also, wer weiß. Wann macht ihr Weihnachtsgeschenke auf? Am Abend oder?